Ich habe mich darauf konzentriert, an den Stellen, an denen ich tätig sein durfte, einen guten Job zu machen, und die Karrierechancen kamen dann von selbst. Mein Rat ist, nicht zu langfristig planen, sondern darauf zu achten, dass man etwas macht, wo man gut drin ist und Spaß dran hat, und dann kommt der Rest von selbst. Ich glaube, das ist ganz wichtig, dass man freundschaftliche Förderer entwickelt und sich mit denen auch austauscht, dass man mal zuhört. Ich habe heute noch einen Förderer, der hat mich 1989 unter seine Fittiche genommen und mit dem habe ich heute noch Kontakt. Der ist heute weit über 80 Jahre alt und das sind ganz tolle Dinge, die man hier erfahren kann als junger Mensch, der seine Laufbahn macht. Das war als Platzbub auf dem Tennisplatz, den mein Opa als Platzwart betreut hat. Da haben wir immer die Tennisbälle aufgesammelt von den Leuten, die dort Tennis gespielt haben. Was haben Sie da verdient? Ungefähr 50 Pfennig auf die Stunde, das war also so 50 Rappen pro Spiel.